Let's go. Fuß bestellen. Ja. War erst einmal zum Tore schießen. Ja, da waren einige schon da. Tore schießen. Außer die deutsche Elf. Weiß nicht einmal, was da an Loot gibt. Ja, so rundum, so. Dekos sammeln hier irgendwie. Ja gut, da ist einer. Was ist der bei dir? Bei mir ist einer. So über mir, oder was? Scheiße. Ja, weiß nicht, ich komm jetzt mal zu dir. Was ist das? Ja, der ist innen im Stadion. Ja. Wir sind links unter dir im Stadion. Ich bin jetzt am Dach herum. Ja, warte, ich komm mal mit zu dir. Links nicht. Ja, die sind so unter uns irgendwo. Ach so. Ja. Da unten ist eine Shotgun, die muss ich mir jetzt auf jeden Fall. Ich hab auch eine, das ist. Eine übrige. Zwei. Ach so. Scheiße, wo sind denn die? War ja. Ja, die sind direkt unter uns. Oh Mann, ich wirf jetzt da mal Granaten rein. Ah, jetzt sind sie da hinten, pass auf. Wo eigentlich? Jetzt ist er vor mir. Da, wo ich vorher war, oder was? Ja. 144. Alles down. Okay, der Wichser mit seinem scheiß Granatwerfer. Ups. Hast du was zum Heilen? Ah, nur Mini-Slap One. Ja, hoffentlich haben wir sie was. Scheiße, kann ich noch nicht mehr umbauen. Auf jeden Fall ein Trampo. Ohne Scheiß, Mann, die Revolver und das Zeigel in dem Game ist so krass. Also da scheiß ich alles andere ab. Na gut, da ist noch ein großer Slurp. Da ist noch ein Mini-Slurp. Na, dann warte ich mit dem noch. Da liegt auch mal gern was rum. Da waren sie. Und Verbände. Geh mal her zu mir, dann geb ich dir die anderen Verbände noch, kannst du mir einen Mini-Slurp noch geben. Okay. Ah, voll in der Sonne können wir hinten auch noch gehen. Das ist Bist du schon komplett rundum gegangen, oder? Nee, oder? Nein, noch nicht. Und nochmal Minis. Dann mein ich langsam. Bist du unten? Brauchst du den noch? Ja. Von mir aus kannst du ruhig haben, gell? Aber ich hab schon eine. Ich hab zwei, blau und grün. Double Pump, funktioniert das zurzeit? Ja, anscheinend schon. Jetzt. Wieder haben wir uns eine Falle aufgebaut. Da ist noch eine grüne Pump. Na, ich hab eine blaue Auto. Schauen wir mal noch da hinten in das, ja, Loot. Wohin? Geh mit. Na, Granatwerfer-Muni hast du nicht, oder? Nee. In das Häusl hinten. Da vorne ist. Auf jeden Fall brauch ich jetzt mal ein bisschen mehr Material. Ich brauch halt ein wenig Heilung. Da waren ohne Ende Paletten. Oh, blaue Burst. Laufst du da? Ja. Ich war draußen. Ja, ich hab ein bisschen Raketenwerfer-Muni. Heilung hast du nicht, oder? Da rum liegt noch eine grüne M4. Aber blaue Burst. Achso, okay. Ich hab a Trampo, wenn's ist. Dann gehen wir nur in Junk Junction. Ja. Haben wir jetzt Zeit. Oder wo noch? Wo hast du Laufer gesehen in Junk Junction? Nein, oder was? Aber da haben's Laufer, was nicht sehen. Achso. Ah, da ein Schwammerl. Ah, die haben bestimmt. Das ist auch geil. Also das find ich cool, dass sowas mit dazu da haben. Blaue Ecke. Können wir auch noch Richtung Haunted Hills hinten schauen. Ich schau da noch rein, ob da irgendwie Verbände liegen oder so. Ja, ich hau mir da dabei ein paar Materialien zusammen. Ja. Echt nichts liegen lassen, oder? Scheiße. Ah, nimm schon mit. Was nimmst du mit? Ja, kleine Tactical. Ja, da unten sind welche. Ich hab einen laufen gesehen. Warte, komm. Bist du schon, oder? Ja. Kommst du klar? Ja, ich bin ausgeknockt. Bin noch nicht. Ja, stress dich nicht, stress dich nicht. Ich hab noch viel genug. Er pusht. Sehr gut, Alter. Puh. Ich hab sechs Medis. Ja. Ja, aber der andere hat mich dann mit dem Granatwerfer gekillt. Du hast leider überhaupt keine Chance. Nicht einmal mit 200 Leben. Nein, du hast keine Chance. Ich brauch eine Heilung. Ja, ich hab noch Minis. Wir haben auch einiges, glaube ich. Medikit voll machen. Aber ich hab da zwei Minis eingestellt. Jo. Nimmst du eine Raketen? Dann nehm ich den Granatwerfer. Aber ich hab noch Medipack. Ah, los, ich glaub, das war noch ein bisschen. Ja, kannst mir geben, wenn du noch Medipack hast. Ja. Ich hab bloß einen Schuss wieder. Hast du Schuss? Für was? Raketenwerfer? Ja. Ja, fünfe. Aber da liegt ja der Loot noch drin, oder? Ja, aber das hab ich schon ein bisschen zusammengesammelt. Hast du die zwei Mini-Slabs? Ja. Ja, aber ich nehm lieber den Raketenwerfer mit. Ja, schon, aber ich nehm den anderen mit. Ja. Da liegt dann noch Holz ohne Ende. Weiß ich nicht, wie schaut's denn bei dir aus? 800. Materialmäßig. Okay. Scheiße, ein Schuss für einen Raketen. Ja, gib mir her, ich kann da noch. Ich hab den. Nein, warte, passt eh, weil ich hab den. Nimm den Golder mit, den anderen lass ich liegen. Heilung haben sie nimmer da, oder? Irgendwas. Ja, ich hab sechs Mini-Slabs. Schauen wir mal auf den Berg auf, oder was? Zeig hätte man genommen, ja. Ich kann schon bauen, ja. Ja, ich hab auch viel mehr, aber man kann nie genug haben. Ja, schießt schon mal. Ein großer Slab, hinten ein goldener auch noch jetzt. Ja, Wahnsinn. Ja, da hinter Pleasant geht's ab. Und gegenüber sind auch, gegenüber sind auch, aber ich glaub, die haben einen Sniper auf dem Berg, siehst du das? Ja, ja. Gehen wir's an, oder was, von unten? Aber ich muss schießen, meine Jacke. Er hupft halt ständig um. Triffst doch in 100 Jahren nicht von da. Was? Der ist doch nicht so weit weg. Jetzt holt er sich da schon hin. Mein Auge. Ja, genau. Ich mach einen Raketenwerfer. Das sind vielleicht zwei, gell? Ja. Aber ich glaub, die fighten schon, oder? Ja, jetzt fighten sie, ja. Ja, guter Schuss. Da ist der Hinterwinger, oder? Oh, schau hin, was die bauen. Die sind ja crazy. Oh, ich glaub, die bauen Trampo. Ja, die kommen. Der andere. Wahnsinn. Überall. Mein Hobby. Helf mir. Der ist down. Weak ohne Ende. Jawohl. Sehr gut. Na, stark. Zone kommt. Ja, was, verdammt. Hammer noch alles da? Hammer fein. Ja, nix. Wenn, dann fliegen wir mit dem anderen Teil runter, oder? Weißt schon. Wieder einen goldenen, muss ich noch fast mitnehmen. Ja, gehen wir mit dem Trampo. Ah, hast du ein Trampo? Ja. Auf das Ding. Ich hab nix zum Healen. Gehen wir gleich auf den anderen Berg, ja. Ich hab noch fünf Mini-Slurps. Und keine Verbände, oder? Oder Handschuhe, oder? Ja, da bauen sie unten bauen wir auf, ja. Kommen wir am ersten Mal da zu mir am Berg auf. Ich komm schon. Da geh her. Ja, die hupfen da unten, aber die haben uns noch nicht gesehen, die haben uns noch nicht gesehen. Ja, die werden angeschossen. Nein, nein, die werden angeschossen. Wart, lass die mal, lass die mal. Geh mal weiter auf, Alter. Geh mal weiter auf. Ich kann mit dem Goldenen runterhauen, hey. Ja, warte, ich schieß mal den. Einer ist down da. Den holen wir über. Ja, die haben Hit. Meiner haben Hit. Ja, aber die anderen zwei leben noch. Die anderen zwei leben noch. Sind die da unten in der Base, oder was? Ja. Sicher? Ja, einer ist in der Base und einer pusht links unter dir. Wo pusht der links unter mir? Ich weiß nicht, wo der hingelaufen ist. Ah, da unten ist er. Er ist down. Einer ist down. Da ist noch einer. Ja. Ist down. Ah, down. Geil. Sind noch zwei, gell? Nein, wir haben die zwei gekillt. Ja, aber es sind noch zwei über. Ja, nein, das waren die. Ja, aber es sind noch zwei über. Okay, das ist schlecht. Im ganzen Game. Das ist ja noch nicht klar. Ach so, meinst. Ja, hast du Mun für einen Granatwerfer? Warte mal, ich hab da jetzt erstmal was zum Healen. Oh, was ja, ganz was groß. Ich hör EG, die sind unter uns. Die sind unter uns, Alter. Die sind auch unter uns. Einen hab ich fast. Ich seh ihn leider nicht. Tim, helf mir, Alter. Das ist einer down, noch. Einer down, einer down. Oh, der hat einen Saufkrug. Ich brauch einmal Der ist leider weggefallen. Der ist weggefallen. Das ist der zweite. Ich weiß nicht. Ich schau mal, ob zum Healen. Nein, ich schau mal, ob ich den Saufkrug erwisch für die. Hast du Mun für einen? Alles klar. Hast du hier irgendwas, der Bursch? Ah, ich seh ihn. Da, ich hab den Saufkrug. Wo ist er? Hinterm Baum. Da, geh her. Ist schon vorbei. Sauber, sehr geil. Sauber, Alter. Muss ich einer anders geben. Muss ich einer anders geben. Das war ein geiles Game. Ja. Ja, Mann. Ja, eins geht noch, oder? Liken, kommentieren nicht vergessen, Leute. Das ist ein Riesenthema. Oh ja, ein Riesenthema. Content ist wieder am Start. Es ist natürlich warm jetzt, gell, aber, hey.